Weil ich GTA kacke finde. Ich finde dich auch bisschen kacke. Okay, raus. Geh einfach. Geh einfach nach Hause. Ich bin schon zu Hause. Okay, dann gehst du geil. Scheiße. Das war richtig. Ah, du dankbar. Wumms, weg die Scheiße. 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 Kannst du mich einfach kurz einsammeln? Lass du sammeln mich mal kurz ein. GTA Session. Äh, frohes Neues. Mega. What's going on with you. Sehr geil. Ah, das ist wahr. Ach, das ist wahr. NICHE! Ihr seid doch behindert. Sieh den Propeller rauchen. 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 Was ist das für ein Hurensohn? Der Typ der in so... Wale, wale, wale. Wale, wale, wale. Wale, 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 wale. Wale, wale, wale. Wale, wale, wale. Wale, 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 wale. Wale, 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 wale. Die Durf ist zu... Oh, Junge! ...geburt. Hahaha Seine... ...bimmungsgeburt. Hahaha Diese Folge ist von Trash, figer. Aber gut. Kommer gut. Los, lass doch, komm rein hier. Ach so, tu mich gerade getötet hast. Okay. Lande bitte auf der Straße! Oh Gott! Oh Gott! Das ist... Dieses Flöpzirk ist einfach immer so über mich rübergeflogen und dann in seine Telefonngröhnung. Feuerwehr! Jungs, ich hol' das Feuerwehrauto. Oah, ich bin tot, Junge! Egal dann... Joah, der kam von ganz tief um. Ne! Warum kann ich da nicht das Wasser spritzen? Ey, warum fahren wir so langsam? Warum liegt hier Stroh? Warum hast du eigentlich eine Maske auf? Das lustige ist, der Charakter hat wirklich eine Maske auf. Auftrag erkannt? Aua! Irgendwas versiert uns an! Oh oh! Oh oh! Oh oh! Hopp! Woops! Wir haben ein kleines Problem, Kai! Oh, was zum Teufel macht das Flugzeug? Nein! Wie so ein fetter Wal, Alter! Warte mal! Okay, das war jetzt ziemlich kacke, wenn ich ehrlich sein soll! Wum! Oh ja! Ich bin mal fake, dann kann ich nicht sein. Kann ich mir auf dem Fisch? Ich bin mal vom Feier, wenn ich loskomme, schino! Ich bin mal vom Feier, ich bin mal vom Feier, ich habe es einen geilenen... Ich finde es auf dem Feier, ich bin jetzt auf dem Feier.